Wir sind hier auf dem MWM-Stand bei der Eurotier. MWM, einer der führenden Anbieter für Biogasaggregate, und sprechen nun mit Herrn Hein Hobbensiefken, Vertriebsingenieur MWM Norddeutschland. Einen schönen guten Tag, Herr Hobbensiefken. Hallo, Herr Kraus. Herr Hobbensiefken, was ist denn das Kernprodukt hier auf dem MWM-Stand in diesem Jahr? Wir haben als Vertriebs- und Serviceorganisation der MWM unter dem im Hause Caterpillar in diesem Jahr unsere Baureihe 2016 nochmal in den Mittelpunkt dieser Messepräsenz gestellt. Dieses Aggregat oder diese Baureihe haben wir in den letzten 5 Jahren mit ca. 1000 Stück Aggregaten in den Markt bringen können und haben anlässlich dieser Messe jetzt nochmal herausgestellt, dass wir einige Verbesserungen an diesem Aggregat gemacht haben. Welche Verbesserungen gibt es dann konkret? Zum einen haben wir uns bereits im Sommer, ist dieses Aggregat hinsichtlich der neuen Netzanschlussbedingungen zertifiziert worden. Bedeutet, dass wir dort hinsichtlich der Generatorauslegung als auch der Grundrahmenauslegung stärker und stabiler dieses Aggregat konzipiert haben. Zum anderen sind wir mit diesem Aggregat in dem Bewusstsein, dass wir dort ganz oben in Richtung Effektivität und Wirkungsgrade im Markt sind. Wir haben aber hinsichtlich der Robustheit und der Verlässlichkeit dieser Aggregate in vielen Details noch konstruktiv Änderungen vorgenommen. Herr Hobbensiefken, wie sieht dann der Service hier beim MWM-Stand für die interessierten Landwirte aus? Wir haben uns bereits vor Jahren dazu entschieden, auf Messen grundsätzlich gegenüber den Kunden als Team, bestehend aus Vertrieb und Service, zu wenden. Denn die Erfahrung zeigt, dass nur nach einer vernünftigen Neuaggregateberatung auch ein vernünftiger Service bestehend aus Installation und Betreuung auf Dauer für eine hohe Verfügbarkeit von Biogasanlagen und Biogasaggregaten sorgt. Sie sehen, die MWM ist auch in diesem Jahr wieder ein zuverlässiger Partner für die Biogasbranche. Herr Hobbensiefken, vielen Dank für das Gespräch. Wir haben zu danken.